Lieber Aufsager, lieber Elfenbein. Oh, ich liebe Hans dafür, dass er allen, die er mochte, diese Spitznamen verlieh. Denen, die er nicht mochte, verlieh er diese übrigens auch. Aber die möchtet ihr nicht hören. Ja, der Hans ist nun schon 2 Monate tot. Oh, die Kosten für Miete und das Essen und das Trinken fressen mich auf. Und heute bekomme ich eine Rechnung über die Miete seiner Wohnung in Wien. Ich wusste gar nicht, dass er die immer noch hat und... Ja, wie soll ich es sagen? Dürfte ich euch bitten, so schnell wie möglich nach Wien zu fahren und die Wohnung aufzulösen? Monatlich 75 Mark dafür. Das schaffe ich nicht auch noch. Ich würde ja selber fahren. Aber ich denke, ihr seid Berufener, zu entscheiden, was wichtig ist und was weg kann vom guten alten Joachim Ringelnatz. Ich weiß nicht, was euch da erwartet. Aber ich fürchte, bei dem Sammler und Jäger, der er nun mal war, dürfte das nicht gerade wenig sein. Bitte sagt mir doch Bescheid, ob ich das von euch erbitten dürfte. Ich wäre euch sehr dankbar. Eure Muschel Kalk. Ich habe vergessen, wann er mir diesen Namen gegeben hat. Ich glaube eigentlich, er nannte mich immer so. Die lange Nase. Hans wird der Nasenkönig genannt, denn er hat eine lange Nase. Sie rufen's ihm nach auf der Straße. Hans lässt sie rufen, er macht sich nichts draus. Die Eltern und Bruder und Schwester zu Haus, sie lachen ja alle so oft ihn aus und spotten über die Nase. Hans kommt in die Schule, er hört, dass man lacht, dass man sich über ihn lustig macht, dass man vom Nashorn, vom Rüsseltier spricht und von der Gurke in seinem Gesicht. So folgt ihm der Ulk auf Schritt und Tritt und Hans lacht mit. Er wird ein Soldat, er wird ein Mann, und überall trifft er den Spottvogel an. Der pfeift und singt und lässt keine Ruhe. Hans lacht dazu. Hans lacht dazu, wenn man witzelt und höhnt. Er hat mit der Zeit sich daran wohl gewöhnt. Hans freite des Nachbars Liesel so gern, da drüben über der Straße. Und er fragt ganz schüchtern mal bei ihr an. Da sagt ihm die Liesel, sie mag keinen Mann mit einer so langen Nase. In der Nacht im Garten vorm Rasenplatz, da küsst sich die Liesel mit ihrem Schatz. Sie tanzen, sie springen, sie singen vereint. Und drüben über der Straße, im Stübchen, wo noch die Lampe scheint, sitzt Hans vorm Spiegel und weint und weint. Über die lange Nase